Schön, dass du wieder eingeschaltet hast. Jetzt gibt's auf die Ohren. Oder eher doch nicht. Seit ein paar Wochen ist nun das H1 Pro Gaming Headset von NIFT erhältlich. Und was genau das Headset kann oder ob es sich nur um ein überteuertes, schlechtes TikTok-Produkt handelt, kläre ich in diesem Video. Das Headset wurde mir netterweise direkt von NIFT zukommen lassen. Doch was bekommt ihr für den sehr stolzen Preis von 89,99 €? In der NIFT-typischen Verpackung befindet sich natürlich zum einen das Headset selber. Zusätzlich beinhaltet die gut gepolsterte Box das abnehmbare Mikrofon, das Kabel mit Inline-Fernbedienung, der USB-Soundkarte und einem Y-Splitter. Sollte euer PC keine Komboklinke besitzen. Das Design, aber auch die Materialien erinnern ganz stark an Headsets wie dem HyperX Cloud oder dem Endorphi Viro Plus bzw. Viro Infra. Ohrmuscheln sind aus widerstandsfähigem Kunststoff und der Kopfbügel aus Metall, samt einer atmungsaktiven Ohrpolsterung. Das Design ist modern, zugleich aber auch schlicht. Persönlich gefällt mir das Design und die Verarbeitung sehr gut. Es gibt keine scharfen Kanten oder Spaltmaße, die extrem auffallend wären. Die außenliegenden Kabeln, die das Signal von einer Seite zur anderen bringen, sind gebraided, sodass diese nicht so leicht zu knicken sind und somit hoffentlich ein langes Leben garantieren. Aus eigener Erfahrung brechen genau an dieser Stelle leider oft die Kabel bei dieser Art von Headset-Bauweise. Die Ohrpolster sind super weich, aber vor allem atmungsaktiv. Für mich ein großer Punkt, der gerade bei wärmeren Temperaturen im Sommer schnell mal einen Wärmestau unter den Kopfhörern bekommt. Der Tragekomfort ist erwartet gut. Da sich das Headset an der Bauweise vom HyperX Cloud 2 orientiert, war mir eigentlich klar, dass ich keinerlei Probleme trotz Brille beim Tragen des Headsets haben werde. Auch längeres Tragen über mehrere Stunden war so möglich. Die Einstimmigkeiten am Kopfband machen das Headset für große und kleine Köpfe tragbar, damit man immer die perfekte Ohrmuschelposition hat. Obwohl die Ohrmuscheln sich nicht seitlich neigen lassen, schließen die dicken, atmungsaktiven Ohrpolster gut ab, sodass man wirklich ganz gut abgestimmt ist, so wie es mit einem geschlossenen Kopfhörer sein sollte. Das Kopfband ist mit demselben atmungsaktiven Stoff bezogen und ganz gut gepolstert, sodass man das Headset auch mal für längere Zeit tragen kann. Aber wie klingt das H1 von NIFT? Wenn ich es mit einem Wort beschreiben würde, vertraut. Ich habe jahrelang mit einem HyperX Cloud und mit dem SteelSeries Siberia V2 gespielt. Und genau daran erinnert mich stark die Soundcharakteristik. Die Bässe sind klar und punchy, die Mitten leicht erhöht, was erstmal ganz gut ist, wenn man kompetitive Spiele spielt. Die Höhen stechen für meinen persönlichen Geschmack etwas zu sehr raus, aber das absolut persönliche Präferenz. Das soweit der Eindruck, wenn ich das Headset direkt oder mit der mitgelieferten USB-Soundkarte getestet habe. Da ich persönlich absolut kein Freund von dem digitalen 7.1 Firmen-Nonsens bin, lasse ich dieses einfach mal außen vor, da ich nichts Gutes bei egal welchem Headset darüber zu berichten hätte. Ich habe danach aber dem Headset die beste Chance gegeben, indem ich die Kopfhörer an mein FiiO K11 DAC angeschlossen habe und etwas mit dem EQ gespielt habe. Und genau da holt man noch mal echt viel aus dem Headset raus. Sprich, es liegt Potenzial noch auf der Strecke durch das in Anführungszeichen Tunen der Kopfhörer. Hier hoffe ich, dass man da noch mal ein bisschen bei einer zweiten Version etwas deeper reingeht und da ein etwas mehr ausgewogeneres Soundprofil findet. Nichtsdestotrotz ein solides Headset, das definitiv brauchbar ist. Aber kommen wir zum für mich zweitwichtigsten Punkt nach dem Sound: dem Mikrofon. Und hier schwächelt das NIFT H1 dann doch etwas. Leider selbst im Vergleich zu weitaus günstigeren Headsets, wie zum Beispiel dem Viro Infra von Endorphi, ehemals SPC Gear, das bei ca. 50 € liegt. Ich habe euch dazu einfach mal einen kleinen Vergleich aufgenommen. Das hier ist ein kleiner Mikrofontest zum NIFT H1 Headset. Das Headset ist direkt am Front Audio Header vom PC angeschlossen, ohne die mitgelieferte Soundkarte. Der Pegel steht auf 46% und ist komplett raw. Das hier ist der Mikrofontest zum NIFT H1, jetzt aber angeschlossen an der mitgelieferten Soundkarte. Die Aufnahme ist immer noch unbearbeitet, also raw. Hier einmal der Mikrofontest vom SPC Viro Infra mit dem abnehmbaren Mikrofon.
Der Pegel ist sehr gut, das Mikrofon klingt klar und deutlich und hat eine gute, ausgewogene Klangfarbe. Das Ganze hier komplett raw. Ja, da klingt das Nifter H1 Mikrofon dann doch leider schon schlechter. Wenn man dann aber das SteelSeries Prime, ein 100€ Headset, das für E-Sport produziert wurde, mit in den Vergleich wirft, steht das Nifter Headset Mikrofon doch wieder ganz gut da. Hier ein kleiner Audiotest zum SteelSeries Prime zum Vergleich. Hier einmal der Mikrofontest zum SteelSeries Arctis Prime mit dem Discord-zertifizierten Mikrofon. Das Mikrofon vom Nifter H1 ist brauchbar, um klar und deutlich zu kommunizieren, und mit ein bisschen Equalizer, Noise Gate, Kompressor und Rauschreduzierung und OBS wird das Mikrofon auch geeignet sein, um mit dem Streamen anzufangen. Nifter legt ihrem H1-Headset eine USB-Soundkarte bei. Diese dient zum einen als Soundkarte, aber auch als Fernbedienung für die Lautstärke des Headsets und des Mikrofons. Diese funktioniert auch gut, wobei ich beim Sound keinen wirklichen Unterschied zu der Onboard-Lösung auf meinem Gigabyte-Board höre. Zumindest, wenn es um den Sound geht. Im Mikrofontest hört man hier aber einen kleinen Unterschied, was das Rauschen angeht. Ich würde euch also empfehlen, die mitgelieferte Soundkarte zu nutzen, um das Beste aus dem Headset rauszuholen. Wie schon erwähnt, möchte ich nicht wirklich etwas über den 7.1-Knopf und deren Funktion erzählen. Bin halt absolut kein Freund davon, da müsst ihr das einfach mal selber testen. Das Headset lässt sich mit den mitgelieferten Kabeln an so nahezu jedem Endgerät nutzen, sei es PC, Laptop, Handy, Xbox, Playstation, aber auch der Switch. Somit seid ihr hier absolut nicht eingeschränkt. Das Fazit zum Headset ist sehr solide. Der Sound ist gut brauchbar, das Mikrofon reicht völlig aus, um mit Freunden zu zocken, und der Tragekomfort ist auch für Brillenträger ausnahmslos gut. Das Ganze zieht sich dann aber etwas ins Negative, wenn man den Preis von 89,99 in Betracht zieht. Denn für ungefähr 33€ bekommt man ein gleichwertig gutes Headset von Endorphy mit Aluminium an den Ohrmuscheln mit einem weitaus besseren Mikrofon. Vergleicht man es dann aber mit dem HyperX Cloud 2, was eigentlich ja das gleiche Headset irgendwie ist, liegt Nifter 10€ günstiger als die UVP vom Cloud 2. Der Preis des H1 ist halt ein bitterer Beigeschmack, den man nicht vernachlässigen darf. Aber was haltet ihr von kabelgebundenen Headsets? Ist das noch zeitgemäß oder setzt ihr lieber auf Wireless? Lasst es mich wissen. Ich habe euch natürlich dieses Headset und weitere Alternativen unten in der Infobox verlinkt. Falls ihr mehr Videos sehen wollt, drückt das Däumchen und abonniert den Kanal. Vielen Dank fürs Einschalten und wir sehen uns im nächsten Video.